Hallo Leute, da bin ich wieder. Ich bin auf dem Weg zur Arbeit. Ich habe gerade im Auftrag gesehen, ich habe heute den Wagen 83, den Setra, unseren Oldtimer. Ich glaube, der war von 98 oder 97, weiß ich gar nicht mehr. Da habe ich mir gedacht, ihr wolltet so ein Update haben von dem. Das können wir gleich machen, wenn ich den habe. Dann stelle ich euch den nochmal vor. Für diejenigen, die das schon kennen, ist das ein Update. Und für diejenigen, die es noch nicht kennen, eine neue Busvorstellung. Bleibt gespannt, seid gespannt. Alles nach dem Intro. So Leute, angekommen, dann schauen wir mal, was hier heute so los ist. Ach, der 13, hatte ich euch ja letztens gezeigt, ist fertig. Der ist hier, wird gerade, glaube ich, überbrückt oder so. Aber der läuft, so wie es ausschaut. Und hinten der 8, ist das der 38? Ist der immer noch nicht fertig? Mal schauen, wo wir gerade hier schon mal sind. Ja. Ach, die haben den hier nur zur Seite, der ist noch gar nicht fertig. Letztens in dem Livestream hatte ich euch gesagt, der ist fertig. Aber, so wie es ausschaut, noch nichts fertig. Ja, hier fehlt noch allerhand Sachen. Okay. Aber das ist heute nicht Thema von unserem Beitrag. Unser Beitrag ist ja die Vorstellung von dem schönen Setra, der da vorne steht. Ja. Letztens haben nur welche gefragt, was sucht denn der LKW da? Mit einer Abschleppstange. Hinten könnt ihr sehen, der hat auch Luftversorgung und so. Ja, weil wenn die Busse keine Luft haben, dann ist der Federspeicher zu und dann sieht man ja nichts. Und da die ganzen Luftschläuche könnt ihr bestimmt sehen. Damit kann man dann alles machen, dass er wenigstens Luft hat. Der Kompressor wird dann den anderen mit versorgen, sodass der Luft hat. Und dann kann man den auch hier mit diesem Teil hier mit einer Abschleppstange abschleppen. Vielleicht interessiert euch das. Und oben die Busse sind natürlich auch weg. So, das ist aber hier unser UNWV 83. So schaut das Teil aus. Damit mache ich gleich eine Sonderfahrt. Und bei der Gelegenheit habe ich mir gedacht, kann ich euch den ja auch mal vorstellen. Aber ich muss jetzt erstmal meine Fahrt antreten und mal gucken, wo ich dann gleich stehen bleibe. Dann stelle ich euch den dann nochmal richtig vor. Mit den Außenschwenktüren. Das ist ja ein S315 Niederflurbus. So schaut es aus. Aber wenn wir den starten, das könnt ihr live dann miterleben. Alles andere, wenn ich gleich am Fahren bin, okay? So, Schlüssel habe ich mir schon gerade geholt gehabt. Natürlich piepst jetzt alles an allen Ecken. Den habe ich auch schon lange nicht mehr gehabt. Ja, springt natürlich noch an. Auch noch mit Tachoscheibe, muss ich gleich eine Tachoscheibe und so ausfüllen. Wie viel hat er denn runter? Das können wir gleich schon sagen. 727.858. So, der hat noch nicht mal 1 Million oder so. Deswegen halten wir den bestimmt auch. Bis die Karosserie vielleicht irgendwann mal abgibt. Motormäßig scheint er noch in Ordnung zu sein. Aber ich sehe den jetzt gerade sogar mit Nachtbeleuchtung in grün. Wow. So, ich fahre mal meinen Dienst. Alles andere kommt später. Dranbleiben. So, ich wollte gerade losfahren, aber als Reisebusfahrer, da guckt man ja immer auf den Tank, wenn man ein Fahrzeug neu bekommen hat. Dann schaut man natürlich, ist es getankt oder ist es nicht getankt. Der war natürlich nicht getankt, deswegen muss ich den jetzt erstmal tanken. Wie ihr sehen könnt, der hat auf der linken Seite, also Fahrtrichtung rechts, und auf der linken Seite die Möglichkeit zu tanken. Da wir ja auch eine eigene Tankstelle haben, ist das gar kein Problem. So, wenn er dann getankt ist, können wir dann die Fahrt fortsetzen. So Leute, jetzt können wir weitermachen. Ich bin gerade hier in Selm angekommen.
Wie ihr sehen könnt, die Flipdots hat er als elektronisch, nicht die alten Flipdots. Der hat irgendwie neue Sachen bekommen, das zeige ich euch gleich mal. Ich glaube, das war früher nicht, wo ich das mal vorgestellt hatte. Und ja, ich habe jetzt eine Sonderfahrt gemacht, deswegen konnte ich oben auch Sonderfahrt drauf schreiben. Als erstes fällt uns natürlich hier diese Schwenktür auf. Schaut mal, knapp an dem Spiegel vorbei. So Außenschwenktüren nennen die sich. Hinten das gleiche. So, wenn wir jetzt hier reinkommen, der Spuckschutz, ja nichts Teures, nichts Gravierendes, weil er ab und zu nur Schüler fährt. Aber ein gewisser Schutz ist eben halt da, wegen den, schaut hier, so ein Plexiglas, Plastik, keine Ahnung, was das alles da so ist. So, hier vorne hattet ihr ja schon bereits gesehen. Ich schaue mal, dass wir hier noch was zeigen können. Ja. Und da das ja eine Sonderfahrt ist, ich wusste jetzt nicht, ich habe immer so ein Navi dabei. Ne? So ein Reserve-Navi habe ich dabei. Ich wusste, der 83 hatte hier noch so einen Zigarettenanzünder. Damit habe ich dann die Stromversorgung. Theoretisch könnte ich auch natürlich ein Handy, Google Maps nehmen. Aber Google Maps, da kann man natürlich nicht hier das hier eingeben. Hier ist jetzt bei dem jetzt nicht so gravierend die Höhe und so, Masse. Der wird mich in enge Straßen führen, wo normalerweise ein PKW gerade mal passt. So, das ist unsere Zielliste. Das ist wie gesagt neu hier vom 2.6. Deswegen ein Update. Das war früher sehr wahrscheinlich eben halt nicht so. Hier haben wir die Liniennummern oder laufende Nummer. Eben halt, wenn man die 1 eingibt, wird Fehlingreisen erscheinen vorne. 2 Schulbus, 3 Dortmund und 6 war Sonderfahrt. Und es geht dann noch so weiter. Und das Teil wird bedient hier mit so einem Teil. Wie ihr sehen könnt, steht da jetzt Sonderfahrt drauf. Wenn ich jetzt Fehlingreisen oben machen will, für die Rückfahrt gleich, hier den roten Knopf hier drücken. Und hier kann man den dann auf 1 und den, oh, Moment, jetzt habe ich, ach du Scheiße, wieder raus, nochmal neu. So, direkt abgekackt. Ach so, mit dem kann man rückwärts. Ah, so, jetzt habe ich 1 gemacht. So, jetzt müsste vorne Fehlingreisen dran stehen. Können wir uns gleich mal auch anschauen. Ja, hier im Grunde hat sich hier nicht viel geändert. Für diejenigen, die das noch nicht kennen, der hat natürlich auch Konvektor, also Klimaanlage. Hier die ganzen Dachluken kann man hiermit bedienen. So schaut es aus, 22 Grad gerade draußen. Ich mache mal die Zündung aus, nicht, dass er da nicht anspringt oder so. Hier hätte der auch noch so eine Außenbeleuchtung, aber ich glaube, der ist ja so selber beleuchtet. Jetzt mit den LEDs braucht man das sehr wahrscheinlich eben halt nicht. Und der hat hier auch noch so ein Handverkaufsgerät, eine Art Drucker eben halt, damit man was verkaufen kann. So, ich sage euch gleich noch ein paar Details, wartet. Da habe ich mal hier den Fahrzeugschein zu Hilfe genommen. Baujahr 22.11.99, ja, mit 184 kW und 11,90 Meter, knapp 12 Meter. Normalerweise stehen ja hier auch die Sitze, wie viele der Sitze und so hat. Mal gucken, ich schaue mal eben nach, ob ich was sehen kann. Der hat 44 Sitzplätze und 38 Stehplätze. Alle natürlich hier mit so, hier ist ein Einer, ja, hier mit Sicherheitsgurte. Aber nur Sicherheitsgurte in Fahrtrichtung, wie ihr sehen könnt. Die anderen, die rückwärts fahren, dann müsste er beim Rückwärtsfahren stark bremsen, damit die nach vorne so kippen. Und deswegen hat er auf der Seite keine Sicherheitsgurte. So, ich versuche mal so eine Großaufnahme zu machen. Hier vorne hatte er früher mal auch so eine fahrbare oder so eine mobile Rampe. Die ist jetzt hier nicht mehr da. Hier sind noch ein paar Sitzplätze. Wenn ihr sehen könnt, kann man die hier so runternehmen. Auf der Seite auch. Moment. So, bei Bedarf kann man sich hier hinsetzen. Ansonsten der Unterlegkeil übrigens, der ist da unten. Das sind Helme hier von den Schülern, die mit Fahrrad gekommen sind. Die sind übrigens noch draußen, die ich gerade hierher gebracht habe. Die sind noch am Rumturnen oder so. Keine Ahnung, was die da machen. Die sind bis 12 Uhr hier.
So sieht's aus. Von hinten, wie gesagt, auch die hintere Reihe mit Sicherheitsgurte, nur in Fahrtrichtung. Und hier ganz besonders wichtig, da keine Sicherheitsgurt, weil der, wenn die aufprallen sollten, hier gegenkommen. Aber der in der Mitte, da hatte ich ja mal einen Film drüber gedreht, wisst ihr noch, mit dem Teddybären, den habe ich mal dahin und bei einer Vollbremsung lag der dann, genau das war glaube ich auch der Bus hier. Aber der hat jetzt hier sogar so einen Beckengurt, der muss sich dann auch anschnallen, wenn er so in Fahrtrichtung sitzt. So, Motor können wir uns auch noch mal gleich noch anschauen und dann machen wir natürlich eine schöne Runde von hier aus, von Selm, vom Kappenberg runter nach Lünen, wo ich dann nachher auch Pause machen werde. Ja, den Tank hatte ich euch ja vorhin schon gezeigt, wie man tankt. Der befindet sich im Moment hier auf der Seite. Ja, so sieht's aus. Die sind immer noch am Rumtouren, aber interessiert uns nicht. Wir können trotzdem hier nochmal uns den Motor anschauen. Der geht hier komplett so auf, wie ihr sehen könnt. Ja, mit den ganzen, das muss man natürlich bei der Abfahrtskontrolle auch immer kontrollieren, dass alles in Ordnung ist. Aber ein richtig guter Motor, den kriegt man einfach nicht kaputt, Leute. Ja. So, ich habe jetzt aber keine Lust, den hier zu starten, wenn die Leute noch da sind. Wir fahren den eine Runde und dann starte ich den, wenn wir irgendwo halten. So Leute, alles vorbereitet. Ich habe mir hinten auch noch eine andere Kamera beziehungsweise zum Tonaufnehmen hingestellt, damit wir vielleicht einen guten Sound bekommen. So. Ich glaube, ihr könnt mich auch hören. Ich habe hier vorne für mich auch ein Mikro. Das machen wir mal hoch. Hoffentlich haben wir nicht zu viel Gegenlicht. Der hat jetzt schon Luft verloren, oder? Nee. So, auf geht's. Um 12 Uhr muss ich die Leute wieder abholen hier. Oder brauche ich nicht hier lange stehen? Da kann ich mit euch hier die Runde drehen. Wir sind auch richtig abgefahren. Da kommt nämlich die R19. Die muss nämlich gleich dahin, wo ich gerade stand. Habt ihr gesehen, so einen schönen Dreiachser, auch ein Setra. Vielen Dank. Seht ihr, das sieht manchmal, wenn ich fahre, schneller aus, als es ist, Leute. Da haben sich auch schon mal welche beschwert, der fährt viel zu schnell in den 30er-Zonen, in den 50er-Zonen. Das sieht nur so aus, Leute. Nochmal hier der Hinweis dazu. Aber der hat ja, glaube ich, ZF, nicht glaube ich, ich weiß das. Das merkt man ja auch mit den Gängen, dass er dann mehr und schneller schaltet. ZF-Getriebe. Hört euch einfach mal den Sound an. Ich versuche mal ein paar Minuten nichts zu sagen, was mir bestimmt schwer fallen wird. Aber hört ihr das, wenn man auch den Retarder benutzt hier? Und hinten, hoffentlich das Mikro nimmt auch ein paar Sounds auf. Da kann ich immer variieren, einmal vorne Geräusch und hinten Geräusch. Okay, ich halte jetzt mal den Schnabel. Genießt einfach mal so die Fahrt. Hier muss er jetzt ein bisschen kämpfen, weil er ein bisschen leicht hoch geht. Der hat nicht von alleine runtergeschaltet. Aber der hat ja auch hier so einzelne Gänge, 1, 2, 3. Wenn man so einen Gang niedriger haben möchte, kann man den auch ruhig während der Fahrt
ruhig die 3 drücken und dann schaltet der auch von alleine runter, also manuell. Ich mache mal Fenster zu, damit die Geräusche weniger werden. So. Herrlich der Sound, wenn er runterschaltet, ne? Wo ich den Retarder gezogen habe. So, das ist noch Musik, Leute, in den Ohren. Das ist noch richtig Sound. Was will man mit so Elektrobusse? Man hört jedes Klappern, nur nicht den Motor. Warum nicht? Weil er keinen Motor hat. Nur so ein Elektromotor, der sitzt hinten irgendwo, den hörst du nicht. Hier hört man, wenn ich nur ein bisschen Gas gebe, sofort hört er hin. Ne? '99er Baujahr, wirklich ein sehr, sehr schönes Stück, was wir hier noch haben als Exemplar. Das war jetzt die Gelegenheit, euch nochmal vorzustellen. Und für diejenigen, die das noch nicht kennen, nochmal. Aber wie ihr sehen könnt, wann habe ich den vorgestellt? Voriges Jahr oder so, hat sich viel geändert. Auch hier Zielbeschilderung und so. Und die einzelnen Kilometer und so habe ich jetzt natürlich nicht im Kopf, was sich da alles noch geändert hat. Und natürlich hier auf den Straßen auch. Normal konnte man früher hier mit 50 fahren. Und jetzt angeblich wegen Lärmschutz 30er Zone. Lärmschutz. Ja, toll. Ich glaube, von der Seite seid ihr mit mir noch nie gefahren, oder? Außer wo ich die Linie hier R11 gefahren habe. R11 sage ich schon, 4 oder die 14. Ganz Lünen, 30er Zone, Lärmschutz. Das ist jetzt 30 Watt warm. Guck mal, Fahrrad ist fast schneller wie wir. Aber so gesehen ist das wirklich ein sehr, sehr schöner Bus. Fährt gut, bremst gut, Retarder klappt. Mikrofon habe ich gar nicht probiert. Ich habe vorhin einfach nur so erzählt. Mal gucken. Hallo, hallo. So klappt der nicht. Vielleicht hat er nur irgendwo noch einen... Ne, der hat auf Fußschalter hat er nicht. Ne. Ihr wisst ja auch, wenn bei Sonderfahrten oder so ist, wenn Anschnaller da sind, die Leute eben halt bitten, anzuschnallen bei solchen Fahrten. Im Linienbus, wie gesagt, nicht unbedingt. Wow, habt ihr gehört? So, wow, wenn direkt mal dieses Anfahren. Seht ihr, der Radfahrer hat uns schon wieder überholt hier. Das ist doch Musik in den Ohren. Lange nicht mehr gefahren. Ich nehme euch mit bis zur Lippebad. Wenn ich da Platz finde, kann ich da Pause machen, mir was zu essen holen. Den Motor kann ich euch vielleicht noch vorstellen. Also laufen lassen, gesehen habt ihr den ja schon. Und dann haben wir wieder ein neues Video fertig. Ich weiß nicht, wann dieses Video online
kommen wird. Hier müssen wir jetzt auf den Fahrradfahrer aufpassen. Das war ein Helm von den Kindern, was da rumliegt. Hier Fahrradfahrer auch wieder aufpassen. Die kreuzt nämlich genau unsere Spur, weil wir ja rechts müssen. Hinten gucken, ob nicht noch einer kommt und natürlich auch Schulterblick. Das war jetzt was für neue Kollegen, die das manchmal auch vergessen. So, wir können schon direkt die zweite Spur nehmen, weil ich weiß, hinten muss ich links und ich brauche hier nicht die Schlange hier warten. Es sind nur ein paar Autos vorher an der Ampel. Hier so ein Kastenwagen, der hat mich gar nicht gesehen. Der wollte, glaube ich, sogar noch rüberziehen oder so. Deswegen bin ich ein bisschen langsamer geworden. So. Oh, da stehen schon wieder ganz viele Busse, die da Pause machen. Oder? Nee, ich habe das rote Fahrzeug, rote Auto da gesehen. Hab gedacht, das wäre ein Bus. Weil vorhin standen welche da. Prima. Keiner da, sind wir ungestört. Aber wirklich ein toller Bus, Leute. Das muss man echt sagen. Irgendwann wird der auch, wenn von der Karosserie her, von der Achse her nichts ist, motormäßig ist der noch spitze. Wenn natürlich die Achsaufhängen und so durchgerostet sind, da kann man leider nichts mehr machen, weil Achsen und so darf man ja nicht schweißen. Tragende Teile, so viel ich weiß. So, ich stelle mich mal von der Seite hier hin. So, jetzt starten wir noch den Motor. Ich lasse den mal laufen. Und dann haben wir es geschafft. Ich wollte euch noch mal zeigen, Fehlingreisen ist natürlich ganz groß geschrieben hier vorne. Die anderen waren ein bisschen kleiner zwar, aber so sieht es aus. So, eben schnell noch den Motor, weil hier darf man nicht so lange den Motor laufen lassen. So, ich denke mal, das könnt ihr auch gebrauchen. Jetzt habt ihr gerade noch gehört, wie der Kompressor abgeblasen hat, sozusagen. Ja. So Leute, das Video ist zu Ende. Ich hoffe, das hat euch Spaß gemacht. Motorsounds und so. Hoffentlich ist was gut angekommen. Hier ist noch ein Kollege hier von anderen Unternehmen, was ich zeige euch. Der hat hier gerade auch noch so ein paar Schüler gebracht. Ja, einen schönen MAN Lions City. Unser Schwerpunkt war ja heute der Setra 315 Niederflur. Man sieht sich natürlich wieder auf den anderen Kanälen oder hier auf dem Hauptkanal, wenn es wieder heißt, Mehmet Oe stellt irgendwas vor. Es sei denn Busse, Busfahrer, Bahnhöfe mittlerweile, Trains, alles Mögliche. Letztens hat noch einer geschrieben, ja, macht doch auch noch so einen Taxispotter. Ich glaube, beim Taxi wird es ein bisschen schwierig. Da müsste ich ja die Menschen auch aufnehmen. So, in diesem Sinne, macht's gut. Bis in einem anderen Video. Euer Mehmet Oe.